Und somit grüß di zurück bei Tomb Raider. Wir sind das letzte Mal stehen geblieben, ganz versteckt. Wir werden jetzt nochmal speichern. Da werden wir noch ein bissel weiter farmen und looten. Und wir haben mehrere Probleme. Böse Buben und einen noch größeren Buben, der noch böserer ist. Ja, warte mal. Mit der Schrotflinte müsste es gehen. Danke, Mädchen. Danke, dass du einen alten Mann wie mich dran erinnerst, wie was gehen könnte. Rein theoretisch. Können wir da was mitnehmen? Oh mein Gott. Das wird ja bizarr. Hä? Ach so. Ja, da ist ein bissel windig, ha? Des Morgens ist bei mir in der Untergatte auch immer sehr windig. So, da komm schon, mein kleines Schatzilein. Du musst ja nicht gleich traurig sein. Auf mit dir, auf, beweg deinen süßen Arsch. Dankeschön. Uah. Hörst du, Alter, da spart er die blöden Sprüche. Hey, Frau, nicht schießen. Freunde, die Wächter töten uns alle als Eindringlinge. Wer sind diese Wächter? Was wollen sie? Zeitverschwendung! Legt sie um! Na, wirklich? Ich bin auch getroffen, mitten im Herz. Wie er sich den hochdraht hat, geil. Nicht nachlassen! Warte mal. Ich geiles Pfeifchen hab nämlich nur vergessen, wie man den Trottel machen, weißt? Dach, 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 dach. Ich mach dich fertig! Puh. Also, Selbstregeneration sei Dank haben wir nun auch dieses Rätsel gelöst. Scheiß mir an, ha? Der Weg hier raus war direkt unter ihnen. Ja, danke, Lara. In der ganzen Aufregung hätt ich das jetzt fast versamt. Lass mich raten, ha? Das wird sicher da oben irgendwas sein. Geht das? Nein. Das wird's nicht sein. Ja. Mädchen, du darfst wieder klettern. Du darfst jetzt wieder klettern und die Wettervorhersage spielen. Jawohl, genau so macht man das, Mädchen. So und nicht anders. Scheiß doch auf die moralischen Vorstellungen. Ah. Ja. Weiß aber net. Wieso? Ich bin ja net voll. Hä? Ah, wart einmal. Ich glaub. Mit der Glocke müsste es gehen. Mädchen, so viel weiß ich aa. Aa wann ich ab und zu a bissel dusselig bin. Aber das hätt ich aa gewusst. Hä? So. Ich bin ja auch ein Dödelmann, der es einfach nicht lassen kann. So. Alter, net einmal in meinem Arsch is so zappenduster wie da. Aber Hauptsach, das funktioniert noch net ganz so, wie ma das vorstellt. Hä? Irgendwas is da zu wenig, aber ich weiß net was. Ah! Ich bin ein So müsst's funktionieren. Bingo. Nur den ganzen Scheiß noch einmal machen. Wart, zieh an, Mädel. Na, irgendwie will das noch net ganz so, wie ich das will. Vielleicht immer nur ein Fenster? Hä? Okay. Irgendwas versteh ich da noch net. Wieso zeigt er mir den Scheiß da? Ah, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Ich hab da so eine Idee. Okay, okay, noch einmal. Mädchen, jetzt mach dich bereit. So. Na. Ich glaub, da muss ich mich wieder so hinstellen, dass ich da genau hintriff. Geht das? Geht sich das aus? Das is jetzt aber net dei Scheiß Ernst, oder? Super, da gingen mir die Pfeil aus. So entsetzt bin ich grad. Komm, schlag zu wieder. Na doch, müssen wir's auf der Seite probieren. Probieren wir es hier. Dann geh halt mit dir auf a Bier. Genau. So, und jetzt drücken wir die Daumen, dass das funktioniert. Die Grützkacke. da ist er wieder. Au! Hühnerkacke. Ja, der hat sich gedacht, Bruder geht vor Luder. Ah! Mädchen, mach mich net narrisch. Ja, wo musst denn hin, hä? Also irgendwas funktioniert da noch net ganz so, wie ma das vorstellt. Hä? Ja, das mit der Bimmel is ma eh klar. Ah. Geht das von da aa? Nein. Toll, jetzt muss ich da wieder zurücklaufen, oder was? Na, sicher muss ich da wieder zurücklaufen. Also ich muss ehrlich gesagt gestehen, trotzdem, es macht Spaß. Ja. Ja. Na, da muss ich zurück. Hä? Alter, das kann net so schwer sein, oder? So, zu jetzt da. Die Tür ist zu. Muss ich das zweite auch noch aufmachen? Ein wahrer Albtraum. Oh nein. Oh. Jetzt aber net dei Scheiß Ernst, oder? Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, tausend Wege ins Gras zu beißen. Ey, immer so. Ja, aber wo muss ich jetzt da hin? Hä? Versteh net. Muss ich da auf die Brücken auf oder was? Hui! Ah, komm, Mädel. Ich versteh net, wo ich da hin muss. Ich versteh's net. Muss ich da jetzt auf die Holzbrücken oder wo muss ich denn da hin? Ich kann's eigentlich nur erahnen, wo ich hin muss, aber das Spiel sagt mir net Bescheid oder nur sehr undurchsichtig. Ah. Okay, noch. Hallo? Hallo? Sam! Hallo? Sam, hier ist Lara. Oh Gott, Lara. Es tut so gut, dich zu hören. Ich auch, Sam. Ist der Rest der Crew bei dir? Nein, ich hab das Funkgerät einer Wache gestohlen. Eine Wache? Ich wurde entführt. Was? Wo bist du? Ich weiß nicht. In einem japanischen Palast. Sie reden immer über ein Feuerritual. Lara, ich hab ne Scheißangst. Scheiße, da kommt jemand. Sie dürfen nicht sehen. Sam? Sam! Ein Feuerritual. Wie auf dem Bild in Himikos Grab. Roth, bist du da? Ich bin unterwegs zum Palast. Wenn Sam recht hat, werden die anderen auch dort festgehalten. Ich komm zu dir. Und wir gehen zusammen rein. Ja, wirklich, wir gängen zusammen rein. Galerie freigeschaltet. Hauptmenüs extra. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Ah. Oh. Gerade als ich dachte, es könnte nicht mehr schlimmer werden. Was waren das für Dinger in dem Kloster? Sie waren gekleidet wie die Sturmwache und ihre Geräusche waren fast unmenschlich. Scheiße. Hör dir mal selber zu, Lara. Du klingst wie Dad. Ja, wirklich wahr, hörst. Horch da mal selber zu, Mädchen. Einer untergegangenen Zivilisation. Wir brauchen mal einen Fähigkeitenpunkt. Ja, Mädchen, bla bla bla. Sie würden sicher nicht zögern, mich auch zu töten. Axt, Ausweichkonter. Daran darf ich jetzt nicht denken. Das horcht sich alles so geil an. Und ich muss sie zurückholen. Sie verlässt sich auf mich. Ja, ja, Lara, wir wissen's. Bla bla bla. Gewichtheber. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Ansehen. erfahrene Mörder schalten Sie Ihre Feinde mit Finesse aus. Ja. Mache ma. Sammeln Sie mit Kopfschüssen, Exekutionen und lautlosen Kills zusätzliche EP. Ja, das werre ma wohl hiekriegen. Irgendwie. Ausrüstung. Jawoll, jawoll. Irgendwas kenne ma uns da beim Bogen anschauen. Das hammer gemeistert. Schrotingerflinten. Volle Drossel. Laufmantel. Fügt einen alternativen Feuermodus hinzu, mit welchem eine größere Reichweite erzielt wird. Ein geschlitzter Laufmantel, der die Bedienung erleichtert und dadurch den Schaden erhöht. Ja, ich glaub, jetzt is uns das Material aa ausgange. Ja, passt. Wir werden das jetzt a bissel sammeln wieder und dann, ja, ich hätt gesagt, naja, 21 Minuten is schon kurz. Mache ma mal a Stucki weiter. Ich wart eigentlich die ganze Zeit schon auf en Bossfight. Wenn du betrunken zur Zeremonie kommst, bringt Vater Matthias dich um. Hey, ich krieg das schon hin, solange du den Mund hältst. Ich hab gehört, sie hätten ein paar Frauen aufgegriffen. Ja, und eine soll den Test machen. Vielleicht ist sie die eine. Dann kämen wir endlich hier weg. Bleib locker, es ist doch immer dasselbe. Ein armes Mädchen verbrennt und es geht weiter wie vorher. Mann, ich hab diese Insel so satt. Ich will einfach nur weg. Mist! Hier rüber! Geht hinter irgendwas in Deckung! Toll, Kenny. Ja. So, jetzt is die Waffen aus, die Munition aus. Mit so Flugunterricht kannst du mich am meisten begeistern. So. Mei, wie lieb, wie er da liegt. Das gefällt mir. So. Oh, das gefällt mir net. So. Jetzt da. Jetzt da. Jetzt da, bester Mester. Gibt's da noch irgendwas? Nö. Okay, da sin ma leer. Da is die Schrottinger, da hammer genug. Und ansonsten hammer dich auch noch, genau. Oh, das ist relativ weit. Genau. Einmal die Schrottinger. Pass auf, ich bin a Wildsau. Also. Oh Gott, das war knapp. Bist du da? Ich bin da, Sam. Alles okay? Was wollen die von mir, Lara? Ein Feuerritual? Das ist so krank. Hör zu, ich komme und hol dich. Ich werde dich da rausholen. Bitte, bitte hilf mir, Lara. Ich versprech's dir. Ich versprech's dir, Sam. Hey, sie hat dein Funkgerät! Sam! Sam! Hilfe! Lasst sie in Ruhe, ihr verdammten Schweine! Lasst sie sofort in Ruhe! Oh Gott. Ein Freund in Not. Klettern Sie, bla bla bla. Ja, is ja nur Klettern. Bergungsgut war da keins, gell? Na. Was zum Teufel war das? Ich weiß nicht. Flugzeug? Tank ist voll. Lass ihn nicht auslaufen, Mann, das Zeug ist Gold wert. Komm, wir müssen Frau Ryan schützen. Ja, was? Hilfe! Ah! Versuch, sie rauszutreiben. Mäh. Na komm fira mit. Komm fira, Junge. Dankeschön. Geht eh so einfach. Ich wollt eigentlich. Hä? Lass ich das jetzt gut sein, wenn ich das mach? Ach so, das sind ja mehr. Ah! Sie brennt! Waffenmodifizierung verfügbar. Schön. Aber jetzt haben wir so viel Munition verballert. Naja, ob wir die wieder einerkriegen, ich weiß das nicht. Mei, der liegt lieb da. Also, Bursche, das hättst nicht besser machen können, hörst, das sag ich dir. So, jetzt gehen wir da weiter obi und dann schauen wir weiter, was uns da weiter erwartet bei Tomb Raider. Also, nix Knight Rider. Was ist da obi? Nix. Gut. Außenrum geht nicht. Ich muss rüber. Du bist so überschlau, mein Schatz, wirklich. Also, ich werd di irgendwann einmal für einen Nobelpreis vorschlagen. Dir sag ich's. Juhui! Eine Schlittenfahrt ist schön. Da sparst du dir jeden Föhn. Ach, wie schön. Na ja, gut. Aber ich glaub, Sterben gehört in dem Spiel irgendwie dazu, gell? Die Entwickler werden sich gedacht haben, ah, weißt du was, die Lara, die schaut so geil aus, wenn die stirbt. Alter, das sieh ich ja nicht einmal. Wie lustig sind denn die Arschlöcher? Ja, gut. Was, jetzt hab ich eh Brille auf. Weil ich schon so blind bin wie eine eitrige Rotz. Aber war. Ja, das war jetzt eher Blindflug. Und tschüssi, Mausi. Hab dich lieb. Auf Wiedersehen. Au! Selbstregeneration sei Dank. Ja. Also Dirndl. Im Nichts nach Hilfe schreien ist natürlich auch sehr intelligent. Oh Gott. Offene Wunden. Suchen Sie nach erster Hilfe. Darf ich nach zweiter Hilfe auch suchen? Jetzt schauen wir mal da hinten. Vielleicht ist da irgendwo was. Nö, in diesem Wald ist es nur kalt. Hä? Frage. Ich mein, ich bin jetzt nicht unbedingt einer, der nach einem Sinn sucht. Aber wie dumm ist denn das eigentlich? Jetzt hast du Selbstregeneration und jetzt musst du erste. Nein, komm. Dann bau ich's ja nicht ein, oder? Naja, egal. Vielleicht sind Vorräte an Bord. Mädchen, du bist ja sehr optimistisch. Dankeschön. Ein Gefangener hat sich nicht in der Werkstatt versteckt. Der Somalier nimmt ihn sich gerade vor. Was ist mit dem anderen? Bislang nichts. Wir müssen weiter suchen. Okay, sehen wir uns den Chopper an. Klar, die wollen genau dort hin, wo ich hin will. Warte mal. Der Gestank. Mei Mädchen, du wirst dich müssen dran gewöhnen, dass du in anderer Scheiße herumwühlst. Wo ist der alte Mann? Ich weiß nicht, wovon Sie sprechen. Bitte. Du lügst. Ich weiß, du bist mit ihm getürmt. Bitte. Ich weiß. Nein. Sag an! Sag mir, wo er ist! Was zum Teufel ist das? Der Somalier, der ist total durchgedreht. Schon wieder? Irgendwas von dem alten Mann. Er ist ein harter Hund, aber er kommt nicht weit. Was ist mit den anderen? Wir haben sie in die Höhlen gesperrt. Ich versteh's nicht. Warum lässt Vater Mathias sie am Leben? Wegen des Mädchens. Sie wollten sie retten. Mathias will sie vielleicht als Druckmittel einsetzen. Verdammt. Ich hoffe, sie ist die eine. Wir haben so lange gewartet. Bald wissen wir's. Die Zeremonie ist bei Sonnenuntergang. So lang wollt ich jetzt eigentlich nicht aufnehmen. Aber ich find momentan keine Speicherposition. Gusch, Baby, gusch. Verdammt! Ich brauche brauch Hilfe! Okay, ich mach dich fertig! Vorrücken! Gute Arbeit! Revolverheld. Das war jetzt aber eine zynische Aussage, oder? Was zum Teufel ist da drin los? Der Somalier, der ist total durchgedreht. Schon wieder? Irgendwas von dem alten Mann? Nein, er ist ein harter Hund. Aber er kommt nicht. Was ist mit den anderen? Wir haben sie in die Höhlen gesperrt. Ich verstehe nicht. Warum lässt Vater Mathias sie am Leben? Okay, Bruder! Verteidigung ist der beste Angriff, oder? Na komm, um mich da! Ja, jetzt lernt sie mal einstecken, hä? Scheißen, das ist leer. Ruhig Blut, Mädchen, ruhig Blut. Es ist nix passiert. Sehr gut. Bin ganz stolz auf dich, Lara. Ganz, ganz stolz. Du machst das schon. Das war's aber nicht. Muss ich. Na, es ist ein bisschen mitgenommen, ne, die Gute. Was zum Teufel war das? Wir haben Gesellschaft. Nein, Bruder! Ja, Schwester! So. Da muss jetzt irgendwo. Aber wie komm ich jetzt da zu diesem Heliflop da? Ah, da. Da ist er. Ach, so einfach geht das. Scheiße! Entschuldigung. Feuerpfeile. Hau, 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 hau. Roth, hörst du mich? Roth? Lara, bist du okay? Ja. Du klingst aber nicht so. Es geht mir gut, Roth. Wo bist du jetzt? In einer Art Barackensiedlung in der Nähe des Palasts. Ich steig immer noch den Berg runter. Wieso warst du so schnell? Lange Geschichte. Ich kann die Siedlung von hier sehen. Bist du bei dem großen Tor? Ich gehe darauf zu. Die Outsiderin! Scheiße. Vorsicht, sie ist bewaffnet! Das ist zu viel! Geil. Jetzt schau ich grad, wo da. Brennt da unten nix? Aha, desmal muss ich mir einen Unterschlupf erkämpfen. Das ist auch interessant, ja. Mein Mädel! Endlich einmal! Ich will das nur mehr so sehen. Vielleicht können wir sie umgehen. Suchen wir sie. Das ist zu viel! Ich mach dich fertig! So. Hammer's jetzt? Oh, herrlich. Endlich. Gut, jetzt sammeln wir da ein bissel auf. Nur ist jetzt immer die Frage, wo ist der Trigger für die nächste Mission? Naja, aber ich glaub kaum, dass da so viel zum Looten gibt, gell? Da dreiviertel Stund nemm ich jetzt schon auf. Warte mal. Ist das da? Perfekt. Mir kennen da nochmal abfackeln. Ich möcht nur die paar Typen da noch schnell ablooten. So. Hätt ich mir net gedacht, wie ich das jetzt angefangen hab, dass das doch so ein bissel ein Gaudi auch noch dabei is. Genau so, Mädchen, will ich das sehen von dir und net anders. Kein Herumgeplärre, kein Herumgewimper, Herumgezimper. Einfach machen. Mei kleine Promenadenmischung, du. Perfekt. Gut, weißt was? Wir vergeben den Punkt schnell. Was haben wir denn jetzt noch gehabt? Jäger. Warte mal kurz. Erhöht ihre Stärke. Oh ja, das könnt man. Maximiert die Gesamtmunitionsmenge. Ja, sehr gut. Drei Artikel. Was? Aha. Danke, Spiel. Das is eine Info, die hab ich jetzt net braucht, ehrlich gesagt. Ist mir jetzt auch ehrlich gesagt Wumme. Rücklaufbremse beseitigt effektiv das Gas beim Feuern und verringert so den Rückstoß. Das Problem is, na. Handfeuerwaffe, Ausrüstung. Haben wir schon. Outfits. Also, wenn wir nochmal das Outfit, dass er nicht immer das gleiche anhat, das fangt ins Müffeln an, ne? Da müssen wir jetzt schon ein bissel aufpassen. So. Handfeuerwaffe brauchen wir jetzt nicht. Gewehr-Upgrade, das. Gibt's da irgendein Upgrade? Haben wir auch gemeistert. Dann gehen wir zur Schrotflinte, da gibt's sicher irgendwas Lustiges. Einen gepolsterten Griff nehmen wir. Stabilisiert und verringert den Rückstoß. Ist in Ordnung. Gemeistert. Polierter Bolzen erhöht die Taktrate zwischen den Schüssen und erhöht die Schussfrequenz. Jawohl. Sehr geil. Also, Mädchen, jetzt bin ich stolz auf die und auf uns. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ja, ja, ja. Jetzt wird's zum Rambo. Genau. So, also dann, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Tomb Raider und werden da uns dann weiter durchkämpfen. Ich vermute mal, es wird ganz, ganz böse. Bis zum nächsten Mal. Baba.